Ich begrüße euch alle hier heute zum Straßenmusikfestival. Ich wünsche euch viel Spaß, habt gute Laune, guckt euch die anderen auch an. I was down, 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 for the flames that is higher. I fell in to the burning ring of fire. I was down, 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 the flames that is higher. Wintertime for me to know. When I tried it not to show. Something in my soul just cried. I want to see in your blue eyes. It's night when I find myself, time's in trouble. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Mein Name ist Enno. Ich mache Musik auf den Straßen für das erste Mal in meinem Leben. Morgens früh um viere, klopft es an der Türe. Der andere sagt mit wichtigem Gesicht. Du kommst jetzt aus dem warmen Bett. Doch ich bin das gar nicht nett. Denn Arbeit, die liegt mir nicht. Stell die Forke an der Wand. Nimm den Eimer in der Hand. Und schon sind wir zwei bereit. Help me melken's Rosenheim. Und den Geidatstrips-Traps-Rull. Ruckzuck ist der Eimer voll. Also was soll ich sagen. Als Chefin des Organisationsteams sozusagen. Finde ich das wirklich wunderschön, dass es heute so tolles Wetter ist. Obwohl es trübe ist und die Sonne nicht draußen ist. Es ist einfach perfektes Novemberwetter. Ja und wir freuen uns über die vielen Besucher heute hier. Und mal schauen, wer nachher gewinnt. Das war zu früh im Jahr. Er war noch nicht mal Pfingsten und er duscht im Januar. Mein Name ist Oliver Juchims. Das war ich. Ich hab dich aufs Küche. Ich hab mich für einen coolen Garten. Ich habe mich Sinn für den Change. Ich bin da very, sehr, sehr schade. Ich hab mich nicht schade. Ich hab mich nicht lieber in der Wand. Ich hab mich aufs Küche aufs Küche. Untertitelung des ZDF, 2020 Moin, ich bin Matthias von der Soulman Duo Acoustic Band. Mein Name ist Michael Freimuth. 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 Dankeschön. Es hat mir heute sehr gut gefallen. Das Wetter war nicht so schön, aber es hat mir sehr gut gefallen. Und vielleicht bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Untertitelung. BR 2018